Geht's. Und dann Find dich schon. Ich bin heute einfach nicht so fit, keine Ahnung. Such dich auf, ich finde dich, mach ein Foto, wie du suchst. Das hat er nicht gemacht und seid jetzt nicht fit. Ja, fickt euch. Okay. Hab dich gern. Was stinkt hier so? Hey, fick dich ins Knie, Mann. Ich hab dich nicht mehr gern. Hast du Fisch gemacht, Mann? Das ist doch kein Fisch hier, Mann. Wieso hast du? Ah! Fick dich ins Knie. Paco, wie findest du? Was? Outfit? Titties, zeig mal. Nein, Outfit, Bro. Wenn ich das sag, weißt du, was ich Lust bekomme jedes Mal. Was denn? Mich? Ja, eben. Du auf dem Fahrsitz, sag mal deine AHV. 7, 5. Kannst du mein Auto reparieren? Kannst du mir mein Blau zuerst machen, bitte? Enzo, was ist deine Lieblingszahl? Enzo, blas mir einen. 35. So, was ist mir auch einer? Nein, so viel Luft habe ich nicht. Oh, mein Sohn. Du siehst gut aus, mein Sohn. Oh, meine Sohn, ich bin stolz, bist du bei uns, mein Sohn. Ey! Mein erstgeborener Sohn. Bist du abwesend, oder? Komm zurück. Ich hab gemeint, ich bin der Erste. Aha. Ah, nein, du bist der Erste, der ist der Zweite, stimmt. Was ist das? Ich liebe es, wenn du schnell. Oh, Was da- warst du da nachfahren und jagen, oder jetzt? Also? Also? Hey, ah. Hey, hast du Feuerzeug, kann ich wel fragen? Ich wollte nur fragen, hast du Feuerzeug? Also, zum Glück hat mein Großvater gäng Autos geklaut in Mexiko. Die Kabel sind gut da vorne. Die links sind auch gut, plus minus habe ich auch geschaut. Der Öltankfilter ist auch noch gut. Ich glaube, es ist nur das Kabel ganz vorne neben dem Pluszeichen, wo der kleine Schatz sein mit dem Schrauber ziehen. Der Papa Ja, hat ja Fatz, gute was? Vorarbeit geleistet, dann können wir das ein bisschen günstiger machen. Ich mache das immer, siehst du? Paco? Ja. Es ist mir nicht so. Ich kann nicht helfen. Ich kann nicht helfen. Ja, schau, du bist sogar kleiner als ich, und du bist wirklich mein Sohn. Ja? Ja? Paco, wo hockst du? Hier, du, ich gebe dir nur noch die Rechnung für die Bauarbeiten, die ich und der Toni gemacht Sicher, komm raus. haben. 100K, also für den Strompreis alles zusammen. Aber gibst du mir sagen es mal, schon gut. Ja, ist gut. Ja, mein Schatz. Hä? Am Telefon, weißt du. Dann heiraten wir. Bist du im Priester, haben wir gesehen? Nein, aber ich will die Masse nicht enttäuschen. Wie viele Kinder möchtest du mal in Zukunft? Ja, was machst du denn mit den anderen Kindern, wenn ich aber nur zwei will haben? Ja, ich finde schon, slow, ich meine, ich würde, da finden wir schon eine Lösung. Ist gut. Wo bist Willst du nicht schlafen? du? Übernachtungsparty, Zäpfelhaus. Ja, machen wir eine Pyjama-Party und wir eine Paco-Serie zusammen. Mit, Ja, gesehen, ja, ist schon.